Jetzt fetz ich erst mal da durch. Burning Lap, Burnout Challenge, ein Rennen. Mache mer die Challenge. Mache mer. 12.000 Punkte, mann, die kriegen mer zusammen, oder? Man muss grad fleißig draufhalten mit dem Turbo. Alter, wer Turbo abbauen und dann zünden. Blöd is, weh dort. Jetzt geht's rund. Am besten so lang wie möglich halten. Gibt die meisten Punkte. So, 36.000, jawohl. Weiter geht's. 8.000. Ne, knappe Kist. Na gut, haben wir schon. Mit Erfolg die Sünnergrenz. 15.000, gell? 10.000 haben wir gebraucht. Pass auf, wir machen weiter mit dem Rennen. Da der Eliminator. Hinten raus wieder der Grand Prix, gell? Ja, wir bleiben ja in den Kisten. Geht schon. Erster Platz, gell? Mehr brauchen wir nicht. Aber da muss ich durchlaufen. Ich hab mich schon mal kennengelernt. Wieder eine neue Strecke, oder wie? Da ist der Platz mit dir da. Weg. Weil auf den Rivalen so die abschießen. Dann kriegen sie ja die Karre. Rivale, wie schaut denn aus? Wo wieder doch? Ja, da ist er ja. Der Sack aus der Suppe. Und jetzt ist er Bungie. Extreme Air. Ein Leben am Limit. Scheiße. Hey, die Moni kann durch die Mauer durchbrettern. Jawohl. Und den muss ich zweimal treffen? Scheiße. Was hab ich da mitgenommen? Ein Urlauber. Da fehlt der Plot ein bissel zwing, oder? Keine Medaille. Mindestens Bronze muss drin sein. Rivale, ich komm jetzt. Oder nix. Platz 3, gell? Unter extremen Bedingungen. Jawohl. Mit Gewalt an den ersten Platz. Muss ich grad noch halten. Und? Haben wir gehalten. Und die Karre war mein. Der J Coupé. Geil. Die Drift Challenge kann man verzichten. Burning Lap kann ich sehr schön. Der Eliminator. Den machen wir. Mit dem Coupé. Probieren aus. Also bumm, Ziel ist mindestens dritter Platz. Der fix. Kann man schon aus, wozu? So, jetzt bin ich schon mal. Aufgrund der Dummheit der anderen. Der Countdown läuft. Und weg ist er. Drei Stück noch. Pass auf, Bronze hammer, oder? Hammer. Da tut ja. Und der flog mir ins Genick. Der hängt mir am Arsch, gell? Scheiße. Oh, Freunde, wie das Wetter bloß. Ich hätte geben. Ja gut. Hat sich selber abgeschossen. Zu meinem Vorteil. Die Goldmedaille im Eliminator. Rennen hammer. Den hammer. Road Rage. So, der erwartet jetzt neun Takedowns, wenn ich die Goldmedaille haben möcht. Der sagt, der Gummi muss brennen. Um jeden Preis. Vier Takedowns bis zum Zeitbonus. Jawohl. So, ein bissel nachgeholfen. Ja. Der kämpft um jeden Preis. Drei Stück hab ich. Der war der vierte. Hätt man nicht läuft, oder? Ihr Schweine! Rein, du! Bin auf sie gesprungen. Wie viel hab ich? Sechs. Nummer 7. Nummer 8. Wenn's einmal läuft, dann läuft's, oder? Wie die Butter zwischen den Arschbacken. Und? Gold, oder? Passt. Scheiße. War net so viel des Guten. die Saak laft. Der war's aa. 13, jawohl. Ich glaab, der Rekord liegt bei 14, oder? 16 Stück, persönlicher Rekord. Gleich noch nochgelegt. Ja, also wie wird's gut? Aber Erfolg auf der geraden Linie. 19 Stück han sie sehn lassen.